wissen schon, dass wir alle sterben. Und auch wenn eine Prognose gemacht wird, dass wir werden im Jahr 2020 also aussterben oder sterben, viele von uns vertrauen es einfach nicht. Vielleicht, wir werden das nicht vertrauen. Wir denken, wir fühlen uns zu sicher. Man glaubt das Schicksal nicht, einfach. Dem Schicksal glaubt man nicht. Und das ist aber der große Wunder. Eine schönste Überraschung, kann man sagen. Und wenn Sie, Freunde, sich erinnern an Yaksh-Prashna von Mahabharat. Es war so, die Pandavas waren im Dschungel und sie waren durstig und suchten nach dem Wasser. Und als sie von einem Teich Wasser trinken würden, also wollten, warnte Yaksh diese Zeit: Bho Panduputra, was machst du? Das ist doch mein Teich. Du darfst das Wasser nicht trinken. Wenn du das Wasser trinken willst, musst du zuerst meine Frage beantworten. Bhim, Arjun, Nakul, Sahdev hören ihm einfach nicht zu und fallen dann natürlich bewusstlos auf den Boden. Nach dem Wasser trinken natürlich. Ich würde nicht jetzt viel Zeit nehmen, aber dann, das ist wichtig hier etwas. Yudhishthir kommt auch dann und wenn die Frage von Yaksh gestellt wird, dann beantwortet Yudhishthir. Was war die Frage? Die Frage war, was ist der größte Wunder auf der Erde? Und Yudhishthir antwortet, der größte Wunder ist, wir alle wissen schon, dass wir irgendwann sterben. Das ist die Wahrheit. Und wir alle werden sterben. Aber trotzdem, wir denken, ich sterbe vielleicht nicht. Auch wenn wir also anderen sterben gesehen haben, wir beschäftigen uns mit also unnötige Sachen, unnützliche Sachen und wir beschäftigen mit Kleinigkeiten und auch manchmal mit etwas Negatives. Wir lernen nicht. Wir sollten vielleicht lernen, dass wie Yaksh-Prashna, wie Yaksh-Frage, wir alle werden sterben. Wir lernen leider davon nicht. Jetzt in Corona-Zeit ist das wirklich aktuell. Vielleicht werden wir sterben, aber wir wollen das nicht akzeptieren. Schicksal. Wir glauben nicht, auch wenn selbst Gott das sagt. Ja, Freunde, also, was würden Sie tun, wenn Sie Prognose schon weiß und Ihnen Bescheid gegeben wird, direkt vom Gott? Was werden Sie noch tun, bevor Sie sterben? Bitte schon. Ja, Rishabh. Hallo, kann ich beginnen? Gerne, bitte. Ich weiß nicht, was habe ich geschrieben, aber was in meinem Herzen war, habe ich ins Heft geschrieben. Bitte. Und das möchte ich euch äußern. Also, der Tod ist die einzige sichere Realität, oder kann man sagen, die Wahrheit, an die alle glauben können. Es ist hart zu akzeptieren, aber ja, das ist sicher, dass wir alle zu sterben geboren sind. Wir gehen durch das Leben und fürchten unser Schicksal, das am Ende immer der Tod ist. Wir weinen die Verluste unserer Liebsten, manchmal in Trauer, manchmal in Freude. Ich muss zugeben, dass ich auch Angst vor dem Tod habe. Ich denke, was ich wirklich fürchte, ist auf Wiedersehen zu sagen und ein letztes Mal einen geliebten Menschen zu küssen.
Die schreckliche Situation ist, wenn Sie schon die Todzeit wissen. Was können Sie dann tun? Das ist die schlechte, gleichzeitig die großartige Frage. 2020 ist ein unglaubliches Jahr, das viele Menschen bis jetzt zum Tod gebracht hatte. Wegen des Coronaviruses hatten viele Leute ihr Leben verloren und manchmal denke ich an die Familie, die Geliebten Verlust hat. Wie würde es, wenn dieses Jahr mein letztes Jahr ist? Also kann ich nicht viel gegen den Tod machen, aber ich kann mein Leben bis zum Tod völlig genießen und andere Menschen auch helfen. Anfänglich würde ich eine Löffelliste von meiner Fantasie, Sehnsucht und soziale hilfreiche Dinge erzeugen. Ich würde meine Zeit damit verbringen, dass ich wirklich zu tun liebe. Ich würde in jedes verschwenderische Restaurant gehen, essen. Ich würde einkaufen gehen. Ich muss zumindest gut aussehen, bevor ich sterbe. Ich würde zumindest einmal betrinken und genießen. Ich würde alle meine Lieben in der Stadt treffen. Ich würde nach Venice reisen, weil das meine Sehnsucht ist. Und ich würde im Boot durch schmale Grachten fahren. Wenn ich ich würde die armen Menschen helfen. Ich würde einen Vertrag unterschreiben, dass ich meine nützlichen Organe spenden. Ich würde mein eigenes Lied beenden und dann einführen. Bis jetzt konnte ich nichts für meine Eltern machen, aber dank des Gottes habe ich wunderbare Eltern bekommen. Ich würde ihnen, um mich zu erziehen, danken. Wenn ich eine Freundin hätte, würde ich mit ihr tanzen und würde ich alles, was ich ihr normale Tage nicht sagen konnte, erzählen. Wie viel ich sie liebe und wie wichtig ist sie für mich. Ich würde endlich würde ich für eine halbe Stunde Musik hören und dann mit meiner Freundin reden. Und ich würde die letzte Zeit genießen und dann würde ich meine Augen zum Schluss aufmachen und würde ich im Himmel mein übriges Leben fahren oder ja, danke, das ist alles von meiner Seite. Sehr schön, Rishabh. Da hast du recht, dass wir leben in der modernen Welt und wir glauben das einfach nicht. Wenn auch das gesagt wird, dann wir wollen vergeblich, also Auswege suchen vielleicht und das Schicksal nicht akzeptieren. Wir werden das also untersuchen lassen, ob es einen Ausweg wäre. Ja, denn heutzutage Wissenschaft ist vorne und Gott sitzt am hinteren Sitzplatz. Natürlich. Aber wenn sowas wäre, was du ja gesagt hast und das Thema lautet, wenn wir nur ein Jahr bekommen würden, dann hast du recht. Also jetzt macht der Ton Musik, kann man sagen. Man spricht höflich und leise. Plötzlich wird man Mahatma, Mönch, der anderen Ratschläge macht man gerne. Man entschuldigt sich vielleicht bei anderen für alles, was er Negatives gemacht hat. Man wird plötzlich transparent, man wird rein, versucht 100% rein zu werden. Alle diese Geheimnisse, Geld, Sachen würden vielleicht vorne bringen. Genau. Und jetzt beschimpft man vielleicht wenig. Und man versucht, geduldig zu sein, ruhig zu sein. Das ist ja aber interessant. Genau. Sehr gut. Ja, Freunde. Eigentlich würde ich nichts zu bedauern haben und würde ich alles genießen, dass
ist in meinem Leben alles at least zumindest einmal probiert habe. Aha, also diese weltliche Sachen, du willst jetzt ja versuchen, oh mein Gott, ja, was habe ich die ganze Zeit gemacht, womit war ich beschäftigt und das Wichtigste ist übrig, ich muss jetzt schnell Eis essen, ich muss vielleicht ruhen, ich muss auch Pizza essen, ich habe einfach darauf verzichtet. Genau, richtig. Man will alles vielleicht wissen. Ich weiß nicht, wie die Menschen reagieren, aber natürlich, solcher Prognose wäre ein Kahlschlag und Schicksal würde man ja vielleicht akzeptieren. Alle anderen Wege wären also vergeblich. Man könnte dagegen vielleicht nicht tun, aber nur das versuchen. Bitte, wer next? Sehr gut. Kann ich? Ja, gerne, bitte. Abhishek und Jitendra. Ja, Jitendra vielleicht zuerst. Ja, danke. Guten Tag. Heute Thema ist sehr wichtig und sehr schwer für mich. Und es ist sehr schwer für mich entscheiden, was soll ich machen. Ob es letzten Jahre von mir ist. Aber es ist nicht möglich in Wirklichkeit, aber in Traums wir können denken und leben. Aber Sterben ist auch allgemein Wahrheit. Wenn wir Sterben gegen haben, wir machen das wir nicht gemacht und was ist wichtig für uns? Zum Beispiel Familie und Gesundheit und Gesellschaft und viele andere. Aber ich mag Yoga machen und wohne in Berg. Und Motivation sprechen. Nach meiner Meinung, ich habe die Spiritual oder Bücher lesen, unsere traditional und zum Beispiel Gita und Bhagavad, sie alle haben das Sterben ist Wahrheit. So, ich mag wohnen in Berg. Warum? Es ist sehr gut für mich und es ist sehr gut für Gesundheit und wir können mit mehr Zeit sparen. Das ist meine Meinung. Aha, okay. Ja, gut. Natürlich. Gita und Koran würde man auch lesen, aber das funktioniert nicht, meiner Meinung nach. Wenn man ganzes Leben das nicht gemacht hat, dann funktioniert das, dieser Zeit natürlich nicht. Und auch wenn man versteht, wird das vergeblich. Man versteht das nicht. Vor Angst, wenn man tut, das wäre da vielleicht nur ein... Aber alle spiritual order, what will say, जिसको बोलते हैं ना सर in English इसको Sie wollen vielleicht im Himmel einen sicheren Platz also bekommen. Ja. Nein, ist was bedeutet das in Deutsch Granth oder ja, unsere heilige gute Bücher, ne? Heilige, ja. In diesem Grupp sie haben geschrieben, Sterben ist auch Wahrheit. Und wir wissen nicht, wenn es unserem Sterben seid. Ja, das ist Realität. Aber in unserem Traum und wir können diskutieren und wir können denken über das, aber in Realität es ist nicht möglich. Zum Beispiel
feels ich habe viele Zeit für nächste Monat, aber ich kann nicht machen, aber heutzutage wir gehen oder wir haben viele Probleme mit Corona, right? Richtig. Genau, und deshalb habe ich das Thema genommen. Das ist dann jetzt aktuell. So, es ist sehr gut. Wir können diskutieren, wir können leben unseren Traum. Alles klar, danke, sehr gut. Okay, Freunde, Danke, wer danke. will next jetzt? Kann Wer- ich, Sir? Gerne, bitte. Ja, guten Morgen. Und Morgen. heute spreche ich über Tode ist die Wahrheit. Das ist sehr interessantes Thema. Und ja, das ist richtig. Wir alle kennen über das, eines Tages sterben wir alle. Aber kennen wir nicht, wann das Tag kommt. Ja, wir wissen nicht, genau. Der Wann Tod ist- ist ein ja. Überraschungsgeschenk für uns. Wenn Leute Todestag, ja. Wenn Leute seinen Todestag kennen, dann Leute immer über das Tag denken. Wenn ich gewusst hatte, dass ich 2020 Jahren sterben würde, dann würde ich nur Dinge tun, die mich glücklich machen würden. Ich würde einige Zeit mit meiner Familie verbringen. Ich würde das ganze Geld sammeln und ein Tour zu gehen. Das ist wirklich fantastisch, wenn wir wissen, dass der Tag unseres Todes. Wir müssen uns keine Sorgen um unsere Zukunft machen. Ich würde viele Party machen, treffen mit Freunden und wenn ich das genau Tage meines Todes kenne, dann werde ich an diesem Tag mein Motorrad so verrückt wie möglich fahren. Am Ende wünsche ich mir, dass wir alle ein langes und gesundes Leben führen. Danke. Und Das dann, ist alles. ja, und dann, wenn du das Motorrad sehr schnell fährst, dann kommt der Tag noch näher. Okay. Ja. Ja. Okay, ja. Nächste Freunde, bitte. Wer kommt next? Das ist wirklich toll zu wissen, wann ist der letzte Tag. Das wäre, Aber es ist sehr interessant und wir diskutieren über unserem Sterben. genau, das ist auch eine große Überraschung, wie ich also am Anfang gesagt habe, in Yaks Ja. Prashna sagt, Eine normale Person, sie nicht diskutieren über Sterben. weil wir Angst haben, wir wollen nicht Ja. sterben. Und auch wenn wir also in der Familie darüber sprechen, wir werden ja gewarnt, nein, nicht wieder. Also niemand will das hören, die Wahrheit, ja, wir Manchmal versuchen. viele Personen sagen, nein, es ist nicht jetzt. Okay, ja, vielleicht. Manche wollen das einfach nicht glauben. Sie wollen den Tag ja verschieben. Nicht jetzt. Ich bin nur 40 Jahre alt. Und dann, wenn man 80 ist, dann sagt man, ja, noch einige Tage bitte. Bitte, ich will meine Enkelkinder sehen. Wenn Enkelkinder auch da sind, dann sagt man, nein, bitte noch einige Jahre. Ich will die Hochzeit sehen. Und dann die Kinder. Ja. Man will nie sterben. Wenn möglich wäre, kauft man vielleicht die Pillen dagegen, aber leider keine Chance. Und sie sagen auch nur 80, nur 40. Richtig, da hast du recht. Okay, Ja. bitte. Ja, danke schön. Das Thema ist wirklich sehr interessant und ich kann viel sprechen, aber ich möchte sagen, wie Jitendra oder Also jemand wer- hat schon gesagt, Im Hintergrund haben wir vielleicht einige Geräusche und dann können Sie vielleicht nicht richtig sprechen. Bitte checken Sie, ja, ja, um einen ruhigen Platz zu sein. Okay, ja, danke. natürlich. Entschuldigung. Ja. So, ich denke, es gibt Wiedergeburt und wenn wir an Wiedergeburt glauben, dann natürlich die Problem ist sehr schwierig.
wenn man zum Beispiel die heutiges Thema ist die Tod ist die Wahrheit. Der Tod ist die Wahrheit und die Zwei und Entschuldigung, ja, und das, wenn dieses Jahr die letzte Jahr würde, dann wie wollen wir sterben? So, ich denke, dass es soll besser geworden sein. Beziehungsweise, wenn die letzte Tag ist, dann was will ich tun? So, wenn man früher jemand hat gesagt, dass er möchte die Bildtour machen oder er möchte mit ihrer Familie reden oder singen oder und so weiter. Aber ich denke, wir haben schon diese alle Dinge gemacht. So, wenn das ist nur meine persönliche Perspektive und Meinung. Wenn ich sterbe, natürlich was würde ich tun? So, ich habe irgendwo etwas gelesen auf Hindi und ich äußere jetzt mit Ihnen. Ja, so, जब कि दिन रात मेरे स्वामी मैं भावनाएं भाऊं देहांत के समय में तुमको ना भूल जाऊं शत्रु अगर कोई हो बेटे औरंजीसु शत्रु अगर कोई हो संतुष्ट उनको कर दूं संता का भाव धरकर सबसे क्षमा कराऊं त्यागूं आहार पानी औषध विचार अवसर टूटे नियम ना कोई दृढ़ता हृदय में लाऊं जागे नहीं कसाएं und jetzt hat gesagt, जागे नहीं कसाएं नहीं वेदना सतावे wenn man stirbt dann fühlt man dies sehr peinlich und niemand will nie sterben. So, जागे नहीं कसाएं नहीं वेदना सतावे जागे नहीं कसाएं नहीं वेदना सतावे दुर्ध्यान को भगाऊं आत्म स्वरूप अथवा आराधना विचारूं अरहंत सिद्ध साधु रटना यही लगाऊं und hat gesagt परिवार मित्र जन से मैं मोह को हटाऊं und ich habe vergessen jetzt aber weiter hat gesagt das ist anders जब जीवन का अंत हो मेरे सामने एक संत हो मेरे होंठों पर अरिहंत हो जब जीवन का अंत हो कसायों की आग में जलता जलता आया हूँ was bedeutet Kasai bedeutet unsere Lust zum Beispiel Krodh, मान, Maya, Lob ich weiß nicht wie sagt man auf Deutsch aber कसायों की आग में जलता जलता आया हूँ वासना की राह पर चलता चलता आया हूँ जब जीवन का अंत हो मेरे सामने एक संत हो मेरे होंठों पर अरिहंत हो so ja das ist alles so ich möchte sterben und es heißt Santara oder Samadhi Maran auf Hindi und okay. Ja, also das heißt man wird spirituell also plötzlich wird man spirituell oder man will so sterben dass die Menschen danach also ihn positiv erkennen in der Gesellschaft in der Familie man will also so sterben dass die Menschen sehen positiv und sie erinnern an ihn immer wieder, auch nach dem Tod. Ja, richtig. So, genau, so denken wir. Ja, sehr schön, sehr gut. Ja, und und wir alle planen, wie sollen wir unser Leben führen? Aber wir planen nie, wie sollen wir sterben? So sterben, ja, so das ist auch ein Muss und das ist sehr wichtig, wie wollen Sie sterben? Genau.
und eigentlich das ist nicht die Ende von unserer Reise. Das ist nicht die Ende von unserer Reise. Vermutlich wir gehen weiter und wir machen weiter. Und jemand hat gesagt, eigentlich wenn man stirbt, dann bringt man mit dabei nur zwei Dinge. Die erste ist Karmas und zweite ist Sanskar. So Sanskar und Karma. So diese beide जाके gehen mit dabei. So ich denke, wir achten darauf auch. Sehr gut. Bitte schon. Ja, wir glauben im Hinduismus, dass es gibt Wiedergeburt und dann wir alle sind Reisender. Okay, Reisender. Und das ist nicht das Ende. Okay, ja, wer ist jetzt dran? Bitte schon. Ja, hallo. Ja, Kunal. Ja, guten Morgen alle. Ich möchte mit einer Strophe das Thema beginnen. Diese Strophe wurde von Narayan, der war ein Sankt. diese Strophe wurde von Narayan ji geschrieben. Es lautet: दो बातन को भूल मत जो चाहत कल्याण, Narayan ek maut ko dujo Shri Bhagwan. Eigentlich hier Sankt Narayan will sagen, dass wenn Sie Ihre Wohlbefinden wollen, vergessen Sie nicht bitte zwei Sachen oder Dinge. Eines ist der Tod und das andere ist Gott. Eigentlich der Sankt will hier sagen, dass man soll nicht zögern, prokrastinate. Und diese gleiche Rede auch wurde in Ramayan geschrieben. Eigentlich diese Rede wurde von Ravan gehalten vor Lakshman. Eigentlich Lakshmanji bat Ravan und fragte, dass bitte erklären Sie auch einige Punkte, die wichtigste, das A und O, das Leben, damit wir nicht wie Sie alles verloren haben. Wir sollten nicht machen. So Ravan hat gesagt, bitte vergessen Sie nicht die wichtigste, die sinnvolle Sache zu erledigen. Zögern Sie nicht, wenn etwas wichtig ist. Und wenn etwas nicht richtig sinnlos ist, soll man ja zögern. So, und das Thema, was soll man unternehmen, wenn man kennt schon, dass das Jahr ist das letzte Jahr seines Lebens. Bei meinem Fall natürlich ich würde gerne unternehmen eine Pilgerfahrt. Ja. Sehr gut. So viele wunderschöne Ideen haben wir. Also spirituelle Gefühle. Ja, aber wir wissen schon, Ram Naam Satya hai. Okay, wer ist ja next? Bitte. Gerne wollen wir alle hören. Suminder, bitte schon. Ja, guten Morgen. Das Thema ist echt sehr interessant und wie wir alle wissen, dass der Tod ist die ewige, echte Wahrheit ist. Und es ist einigermaßen auch sehr schön, darüber zu heute reden. Allerdings ist die Realität was anderes. Ne? Ich weiß schon, als erfahren Khan vor einigen Tagen tot war. Also er hat gesagt, das Leben gibt dir Zitronen, dann mach die Limonade daraus. Also das ist ein Sprichwort. Und er hat darüber gesagt, dass es ist leichter gesagt als getan, weil er die Probleme in seinem Leben entgegenkommen hat, die sehr, sehr schwierig, die sehr, sehr groß war, und auch es war so schwierig für ihn, diese Realität entgegenzukommen. Und weil man einfach so aussichtslos ist, wenn man schon weiß, dass der Tod ist nicht so fern. Und aber wenn man schon bestimmt über seinen Tod weiß, vielleicht ändert die ganze Herangehensweise. Egal wie moralisch und ethisch wir von uns erwarten, aber das ist
einfach was anderes. Die vielleicht kann ich auch nicht genauso sagen, weil ich so weit nicht so was erfahren habe. Aber die einige Sachen, die ich in meinem Leben vor meinem Tod machen will, ist ein Buch schreiben. Und in diesem Buch will ich das Leben meines Vaters erfassen, weil ich glaube, dass sein Leben kann die Neurade der Menschen beziehungsweise die Jugendlichen begeistern, dass wir trotz aller Holprigkeit das Leben, ein Mann das Leben mit dem positives Betrachtswinkel führen kann. Und ich glaube, dass ich will das machen, weil das wird die Welt einen besseren Platz machen. Und zweitens will ich also die armen Kinder, also nicht viele, vielleicht 5 oder 6, den armen Kindern die Schuhe kaufen, weil ich weiß, dass sie haben gar nie, mindestens in Indien, sowas in ihrem Leben gehabt haben. Und das wäre schon. Und damit will ich nicht ihn, also sie glücklich machen, aber das gibt mir die innere Ruhe und Glück, die ich vielleicht mache aus meinem persönlichen Interesse. Und am Ende, also würde ich mich meinen Eltern, meinem Mann und meinen Schwiegereltern bedanken, dass sie haben mein Leben so verschont haben, und will ich sie auch verzeihen, wenn ich sie verletzt habe, dann ich würde mir eine Chance geben, mir von ihrer Verzeihung, also ich will sie um ihre Verzeihung bitten. Und ja, das ist das alles. Und ja, und einige Sachen mehr, dass ich will auch, es gibt einen Philosoph, Sokrates. Ich will auch über ihn leben. Das vielleicht scheint sehr moralisch, aber ich will echt über ihn lesen, weil er hat das gesagt, dass wie kann man ihre eigene Seele glücklich machen. Und bis jetzt habe ich über ihn von den Ressources gelesen, aber würde ich mich sehr freuen, wenn ich ein Source davon von ihm erhalten kann und lesen kann. Ja, das ist die Sache, die ich machen will. Sehr schön. Vielen Dank für schöne Wörter, ja, spirituelle Wörter. Ja, bitte. Wer noch? Hallo. Ja, Jiten, bitte schon. Ja, guten Morgen alle. Und ja, heute diskutieren wir ein ungewöhnliches Thema, weil normalerweise wir sprechen über dieses Thema nicht mit Familie, Freunde und ja, in Alltag und ja, normal leben. Aber ich glaube, wir sollen darüber sprechen immer. Und ja, das ist Wahrheit. Das ist Wahrheit, das Leben lässt sich nicht voraussagen. Und der Frieden, das Friedhof im Voraus, ja, im Voraus, ja, wir müssen fühlen. Und ja, besonders wenn wir leiden an Stress, und wir müssen daran achten, dass das ist Wahrheit, egal was wir machen im Alltag. Und
wir müssen unsere Aktion darauf achten. Ja, bitte. Sehr gut. Ja, genau. Wir wissen nicht, wann wir sterben werden. Aber wenn wir wissen, dann fühlen wir uns ja total, mindestens geistig. Genau. Wir versuchen vielleicht unsere Schwäche zu vermeiden oder ja, wir hören auf ja, vieles. Vielleicht wir lügen und wir sind manchmal unehrlich. Wir schimpfen im Alltag. Das würden wir vielleicht aufhören, wenn wir das alles wissen. Und unsere Bargeld, alles wird vielleicht gespendet. Auch wenn man nie im Leben etwas gespendet hat, würde man vielleicht auch etwas spenden. Und ja, man versucht, also man vorbereitet eine Reise zu Himmel. Okay. Ja, Rishabh will noch was sagen? Oder Subham aus Pune, bitte schon. Hallo, guten Morgen. Morgen. Können Sie mich hören? Ja gut, wir können hören. Also, morgen, ich denke, man nach der bestimmten Zeit wird tot, aber seine Gedanken, seine Einstellungen und seine Rolle auf diesem Planet bleibt immer ewig in diesem Universum. In dieser Welt alles ist vergänglich und niemand bleibt hier ewig. Aber im Laufe der Zeit verloren wir die körperliche Schönheit und unsere eigene Identität und verloren wir alles, was wir haben im Leben. Aber alles Ende hat neue begonnen, würde ich sagen. Und wenn Sie mich fragen, was würde ich tun, wenn dieses Jahr oder dieser Tag würde mein letzter Tag von meinem Leben wäre, dann würde ich sagen, ich liebe die Tiere gern, denn wenn heute oder dieses Jahr wäre mein letztes Jahr oder Tag, dann würde ich gern im Vögelkiosk, Geschäft gehen, wo man die Vögel und Tiere verkaufen und ich würde alle Vögel, die in den Käfigen sind, ich würde alle Vögel, die in den Käfigen sind, würde ich die befreien und ich würde alle die Fische, die im Aquarium sind, ich würde die alle befreien. Das würde ich tun. Und hallo? Toll, ja. Dann befreien. Okay, gut. Die Vögel befreien. Mein Gott. Also dann ich bin frei und dann sollten die Vögel auch frei sein. Sehr gut. Okay. Man will Schicksal von anderen ändern, aber man weiß nicht, also ironisch, man weiß nicht selbst, wann man sterben werde. Alles klar. Okay? Noch? Hallo? Ja, bitte, Shakti? Hallo? Hallo, guten Morgen, Alex. Morgen, bitte. Ja, heute spreche ich nicht so viel. Der Tod ist universal Wahrheit und das erste Prinzip, nach dem wir leben müssen, ist, dass wir eines Tages Tagesweg sein werden. Es kann in 50 Jahren sein, es kann nächste Woche sein oder sogar heute. Ich weiß nicht, Sie wissen nicht, dass niemand es weiß. Und anstatt in Angst davor zu leben, sollten wir uns darauf anstellen, dass dieses Leben ist kurz und unvorhersehbar ist. Wenn wir das wissen, müssen wir heute vollständig leben. Es ist keine Rezept für Rückständigkeit, sondern eine Rezept, um heute alles zu geben. Um heute unser Bestes zu geben bei allem, was wir tun, um bis heute unsere größte Energie zu geben. Unsere Familie, allem, denen wir heute beginnen, es ist eine
Erinnerung für uns jeden Moment unser bestes Selbst zu verlassen. Ja, das ist alles von meiner Seite. Sehr gut. Ja, wir wollen etwas also Besseres aus dem Leben machen, wenn wir Bescheid wissen. Ja. Natürlich. Ja, das ist ja sehr toll. Ich würde auch selbst zuerst vielleicht dem Gott dankbar, dass er so viel gegeben hat. Und wir wissen nicht, wann wir sterben, aber jetzt mindestens habe ich eine Sicherheit. Oh mein Gott, gut, es ist gut, dass ich mindestens noch einige Monate also lebe. Früher wusste ich nicht, also das ist jetzt eine Garantie. Ich nehme das dann vielleicht positiv. Ja, mir wurde immer gesagt, dass man könnte jederzeit sterben, aber jetzt bin ich ja noch mit Garantie lebe ich ja noch einige Monate. Ich lebe ja mein Leben vielleicht immer so, als ob heute mein letzter Tag wäre. Und ich bin aktiv, ich bin zusammen mit meiner Familie und ja, und das wäre ja gut. Ich versuche noch gesund zu leben, ehrlich und fleißig zu leben. Und wie also Suminder gesagt hat, dass wir haben Zitrone und wir sollten Limonade daraus machen. Das ist ja wunderbar, wirklich. Also wir nutzen, das heißt, wir nutzen unsere Tage aus. Das wäre ja ein Schatz. Das wäre ja Wissen. Wir sollten, bevor zu sterben, das wissen. Aber trotzdem, obwohl meine Kinder noch klein sind, meine Eltern ja alt, ich würde die Zeit noch mit ihnen teilen und ja noch glücklicher und noch vielleicht, das ist auch nicht sicher, ob, wenn man das weiß, das löst Stress oder Frieden aus. Wir wissen nicht, aber wir versuchen unsere Beste daraus zu machen. Vielleicht unsere Schwäche oder wenn wir etwas Falsches gemacht haben, wir entschuldigen uns gerne vor dem Tod bei anderen Menschen, für sie oder gegen sie wir was getan haben. Und vielleicht versuchen wir unsere Beste für die Familie und für die Gesellschaft etwas Positives zu tun. Ja, okay. Noch hat man... Hallo? Ja, Rajan, Rishabh ist da. Okay, bitte. Ich erinnere mich an eine Redewendung und das ist so wie, das Hemd ist mir näher als der Rock. Also nach dieser Redewendung soll ich in meiner Todzeit meine eigene interessante prioritieren und dann werde ich nach dieser meine Interessen meine Leben führen und bis Todzeit würde ich genießen und ich erinnere mich an das Gedicht auch, der Erlkönig und nach diesem Gedicht, dass der Sterbender kann auch kurz vor Todzeit alle wissen, dass jetzt ist die Zeit, um ihn mit der Erlkönig zu gehen und sein Leben werde schon beenden. Und ja, das war einige Punkte, das habe ich erwähnt. Sehr gut. Es ist ja Rajan dran. Bitte. Ja, ich habe eine gute Information bekommen, kann ich? Okay, bitte. Ja. In alte Zeit in Indian Kultur, unser Leben geteilt vier Teile. Ein ist Brahmacharya, das ist Lebens- und Student. Zwei ist Grasta,
Dritte ist Wanprust und 4 ist Sannyasa. Und diesem Zeit in unserem, wir können sagen, alte Zeit, sie hatten über Sterben diskutieren. Das ist letzten Teil, das ist Sannyasa. In Sannyasa, wir Meditation machen, wir Yoga machen und wir diskutieren und wir denken über Gott. So in alter Zeit in Indien, wir haben alle sehr gute was bedeutet Principle in Deutsch? Ja, Prinzipien vielleicht, ja. Prinzipien sei in unserem Leben. Genau, aber aber in diesem Fall landen wir alle direkt zum Sannyasa. Ja. Das Sannyasa ist auch, wir können sagen, Sterben. In diesem Zeit, wie in alter Zeit, Person nur diskutieren über Gott, Meditation, und sie nicht diskutieren und sie nicht kommen von anderen Seiten, zum Beispiel Lebens, Arbeitern und Studieren. Genau, das ja. ist. Richtig, ja, danke schön für die Info. Ja, danke. Bitte. Rajan, du bist dran jetzt. Vielleicht, ich kann das nicht hier glauben, dass alles haben vielleicht die Todheit akzeptiert. Das ist vielleicht nicht möglich oder das ist vielleicht nicht glaublich für mich. Nach mir ist alles möglich. Nach Wissenschaft ist alles möglich. Zuerst versuche ich etwas, einige Möglichkeiten zu finden, damit ich vielleicht lebendig würde und ich vielleicht zuerst checke alles Möglichkeiten, damit ich mich lebendig machen könnte. Und falls nicht, vielleicht wenn ich das nicht möglich, wenn die Hoffnung ist vielleicht verloren, dann vielleicht werde ich viel Geld verdienen und das Geld werde ich ausgeben. Ein Kind mag Schokolade, ein Armer vielleicht möchte etwas zu essen und ich werde das Geld für diese Arbeit benutzen. Vielleicht das freue mich, wenn andere freuen sind. Deshalb werde ich vielleicht viel Geld zuerst verdienen und das Geld werde ich für diese Arbeit ausgeben. Zweite soll ich meine Family kümmern. Bis jetzt hat meine Family mich gekümmert. Und jetzt ist die Zeit vielleicht, das möchte ich auf meinen eigenen Beinen stehen und ab jetzt werde ich meine Family kümmern. Ich würde alles wie möglich zu meiner Family geben und vielleicht das ist wirklich eine beste Arbeit für mich in diesem Zeit. Fehler sind menschlich, das wissen wir schon. Viele Menschen machen unabsichtlich einige Fehler. Das habe ich auch in meinem Leben gemacht. Ich habe viele Fehler unabsichtlich gemacht. Das wollte ich nicht, aber habe ich vielleicht gemacht. So, ich möchte diese alle Fehler auflisten. Ich möchte mit allen Personen, die ich etwas unabsichtlich falsch gemacht habe, möchte ich diese alle Fehler noch einmal auflisten, damit ich vielleicht zufrieden würde. Ja, das möchte ich auf diesem Platz machen. Mein Lieblingshobby ist, viele Bücher zu lesen. Deshalb möchte ich vielleicht ein Buch jeden Tag lesen, weil ich mehr als 300 Tage, vielleicht dann würde ich mehr als 300 Bücher lesen könnte. Und das ist vielleicht wirklich toll für mich. Ich werde auch einige Bücher schreiben. Drin konnte ich vielleicht alles, was ich erlebt habe
und was ich gelesen habe, das möchte ich drin schreiben und damit die anderen Personen ja vielleicht einige positive Punkte von diesen Büchern vielleicht erleben können vielleicht. Und zum Ende möchte ich viele Meditation machen, weil Meditation macht mir vielleicht Ruhe und das genieße ich auch, wenn ich allein und wenn ich mit meinem Soul ist. Das ist alles für meine Seite. Danke. Sehr schön. Also Sie werden Bücher schreiben, ja gut, und da alle Erfahrungen also des Lebens schreiben und die sagen vielleicht den Menschen, ja Freunde, ich habe ganzes Leben Fehler begangen und nicht etwas Gutes gemacht, was ich vielleicht machen könnte. Wir machen Ratschläge, also Sie sollten vielleicht das machen. Aber wir, vielleicht nicht nur du, wir alle, wir also achten nicht darauf, was die anderen schon geschrieben haben, aber wir werden ja weiter etwas Positives lassen. Ja, gut. Also Frau Kamla, bitte schon. Wir hören Sie gerne. Ja, ich habe bis jetzt zum ersten Mal habe ich bis Ende gewartet und das ist der erste für mich. Ne? So, das würde ich gern machen, wenn ich mir als dieses Jahr als letzten wäre. Okay, die anderen eine Chance zu ihren Gedanken zu äußern. Okay, das ist zum Spaß, sage ich. Okay, jetzt. Ich stimme Herr Rajan zu, dass ja, ich habe so viele Wünsche und ich würde auch diese verwirklichen. Das ist aber diese Wünsche, alle Wünsche, ist mit Leben zu tun. Ich glaube in unseren Kultur, in unseren Karma. Und meiner Meinung nach, ich habe eine bestimmte Karma, positive Karma von meinem letzten Leben bekommen. So, ich bin hier für eine Arbeit, für eine große Arbeit. So, wenn das zu Ende würde, dann kommt meinem Leben zu Ende. Und das ist wie Schicksal. Das ist schon geschrieben in irgendwo. So, wenn es zu Ende ist, wenn meine Arbeit zu Ende ist, dann gehe ich weiter. Und ich würde hier nur bewusst etwas Positives machen und wenn ich diejenigen etwas Falsches gemacht hätte, dann ist das auch etwas in meinem Schicksal, das zu tun. Vergeblich konnte ich das gemacht haben, aber irgendwelches negatives Erfahrung, das ich in meinem Leben erfahren habe, hat mir für meine persönliche Entwicklung, als eine Person, habe ich daraus etwas gelernt und mein Charakter ist stärker geworden. Also, wenn ich etwas Falsches gemacht, ja, das war auch in meinem Schicksal geschrieben, dass ich ihnen oder ihr etwas lehren sollte. So, deswegen habe ich das gemacht. So, das ist mein Schicksal. Und ja, was würde ich machen? Gerade am Ende, um 10:30 bin ich, 11:30 bin ich bereit, zu Ende zu leben, weil ich bin in die Mitte meiner deutsch sprechenden Freunde da. Hallo alle. So
So, ich bin glücklich gerade jetzt. Ich habe heutige Arbeit, Haushaltsarbeit, Kochen und was alles schon fertig gemacht. So, ich bin bereit, gerade am Ende unseren Gespräch bereit. Vielen Dank. Sehr gut. Ja, bitte schon. Sehr schon. Ja. Okay, noch jemand? Ich möchte etwas fragen. Ja. Frau Kamala hat gesagt, wir alle sind hier etwas Bestimmtes zu tun. Wir haben hier etwas feste Arbeit zu erledigen. Das stimme ich bin damit ganz einverstanden. Aber wie könnte man das wissen? Welche Arbeit soll er erledigen oder welche nicht? Was ist die vielleicht bestimmte Arbeit, dass man muss? Ja, das ist die Antwort suche ich noch, Rajan. Sehr schön. Also Rajan, wie jemand hier schon gesagt hat, dass das ist nicht das Ende. Wir glauben an Wiedergeburt. Also das ist eine Reise. Wir waren schon irgendwo und dann wir werden auch schon irgendwo sein. Das heißt, wir erreichen etwas. Niemand kann uns sagen, unsere Seele ist das Gleiche eigentlich vielleicht. Und die Seele hat etwas schon erfahren. Und in jedem Leben, die Seele macht was Besseres. Das heißt, wenn sie immer noch, die Menschen schimpfen, wenn sie immer noch lügen, wenn sie immer noch etwas Falsches tun, das heißt, das Niveau haben sie noch nicht erreicht. Also wir sollten nicht auf anderen böse sein. Sie sind leider die arme Menschen. Arme bedeutet, die Seele ist vielleicht arm und diese Seele soll noch was im Leben, lernen. Also sie haben noch diese Kleinigkeiten gelernt. Und die Menschen, sie ein besseres Leben führen, das heißt, sie haben was anderes schon getan und jetzt haben sie ein besseres Niveau erreicht und dann weiter erreichen sie noch. Also das ist eigene Entscheidung und vielleicht wir haben irgendwo das Gefühl, niemand kann uns leiten. Ja, meiner Meinung nach, ich weiß auch nicht, ja, ganz genau. Ja, bitte. Ja, Rajan, denk daran, ich habe keine Ahnung, wie du siehst. Ich habe bis bis 10 Tage vor, habe ich Rajan Sharma als ein Name nicht bewusst. So, jetzt, ich denke, du bist meine Freund. So, wir reden miteinander und das ist dank Dave. Ja, und heute heute hatte ich keine Zeit, aber gestern haben wir über dieses Zeitmanagement und anderes Freizeit und dann Zeitmanagement diskutiert und diese sind nur als ein Sprechthemen von Dave ausgewählt. Aber ich habe das wahrgenommen und ich habe das als meinem Lebensmotto wahrgenommen. Und das ist nicht der Ziel von Dave. Dave hat nur das als ein Thema ausgewählt. Aber ich habe daraus so profitiert, dass ich nehme jeden Tag, ich mache bewusst mein Zeitmanagement und dann ich habe es entschieden für mich, dass 1 Stunde lang kann ich auf Deutsch mit meinen Freunden, mit meinen neuen Freunden sprechen. Daraus profitiere ich und ich denke, ich bin sehr, sehr sicher, dass die anderen auch profitieren daraus. Und ich finde, Suminder hat eine klein Kind und ansonsten kommt sie hier und sie spricht auch. So,
diese Schicksal, mit einer anderen Person zu treffen, ist in meinem Schicksal und ich bin daran dankbar. So, ich suche nach meinen Arbeit, aber ich mache weiter. So, das ist etwas zu viel und kann ich noch nicht klar. So, das ist unsere Kultur in unserer Tradition. Wir machen, was ist in Gita gibt es, in Bhagavad Gita gibt es unseren, ich glaube an Bhagavad Gita. Tun, was ist deine Arbeit? Und das ist mein Beten an Gott. Ja, vielen Dank. Bitte schon. Das ist ja so schon, dass wir leben irgendwo auf dieser Erde. Wir kennen auch nicht einander so gut. Wir haben vielleicht auch nie getroffen und werden auch nicht. Aber es ist so schon, dass wir einander hören und unsere Ideen, Meinungen teilen. Und deshalb habe ich eigentlich hier in der Gruppe geschrieben, woher kommen Sie? Ich komme aus Bhagat Singh Kidani. Okay? Und dann, wenn Sie schreiben, dann werden wir Bescheid wissen. Oh mein Gott, jemand wohnt in Kerala, jemand ist in Trivandrum und die haben solche Ideen. Wir repräsentieren vielleicht auch die Menschen, die neben uns, also uns herum wohnen, wie wir denken. Ja, das ist wirklich so toll. Wir werden sterben, ohne einander zu treffen. Ja, aber etwas Gutes, Richtiges zu erreichen. Okay, toll. Noch jemand? Also, als Letzte will jemand was sagen? Das ist wirklich wunderschön, dass wir versuchen, immer etwas Gutes zu erreichen. Wir wissen die Wahrheit, dass wir sterben werden. Aber das ist nach Mahabharat die größte Überraschung. Wir lernen nicht von anderen und wir machen alles, was wir bis jetzt gemacht haben. Interessant. Ja, und jetzt, wir enden, aber bevor wir enden, will Rajan vielleicht was sagen und dann am Ende Shubham will die Geige spielen. Ja, bitte, Rajan und dann Shubham. Ich möchte alle hier bedanken, beziehungsweise Frau Kamla. Sie sind immer da und einige von Ihnen, und unsere Freunde sind immer da. Sie motivieren uns und vielleicht diese Motivation hat uns viel gebessert. Danke alles. Bitte schon. Ja, jetzt Shubham. Bitte schon. Hallo. Ja. Hallo. Ich will jetzt ein bekanntes auf Hindi-Lied auf meine Mundharmonika spielen. Das Lied heißt Zindagi Pyar Ka Geet hai von dem Film Sautan. Kishore Kumar hat schon gesungen dieses Lied. Ich will jetzt das spielen. Bitte schon. Ja. Und dann ist das alles. Ja, können Sie mich hören? Ja.